Kanzlerin von Deutschland, du große Führerin. Wo sollen wir uns hinwenden, wo führst du uns wohl hin? Die Zeiten werden härter, das merkt man Tag für Tag. Komm grad so über die Runden und habe nichts gespart. Und kommt der Winter an, dann ist die große Kälte. Da müssen wir doch heizen, doch das kostet so viel Geld. Strom und Anruf wird immer teurer, der Geldbeutel so schmal. Wir sitzen in der Wohnung und haben einen kalten Arsch. Und wird's dann endlich Frühling und endlich wieder warm, dann sagen meine Kinder, was ziehen wir jetzt an? Dann geht's Klamotten kaufen bei Kick und C&A. Ich trag die alten weiter, wo's geht, da wird gespart. Und Kinder sollen doch lachen und nichts von Sorgen wissen. Denen soll später mal besser gehen, die sollen doch nichts vermissen. Doch wollen die in den Zoo gehen, wie soll ich's denn bezahlen? Dann schauen die mich so traurig an und ich werd rot vor Scham. Ja, ich darf mich schämen, weil ich Arbeiter bin. Immer weniger verdiene, oh Gott, ist das nicht schlimm. Du Kanzlerin, du redest, ich bete helfen, tut das nichts. Du lenkst, wir sitzen hinten, bis das der Wagen bricht. Der Chef ist auch am Jammern, nächsten Ersten geht's in Kurzarbeit. Dann ist es so viel weniger, was uns zum Leben bleibt. Des Nachts kann ich nicht schlafen, vor der Zukunft ist mir so bang. Du Kanzlerin, ach Kanzlerin, wie lange noch, wie lang? Dass das, was vor den Wahlen gesagt wird, auch wirklich nach den Wahlen geht. Und kommst dann knüppeldicke, verliere ich noch den Job. Dabei wächst mir doch jetzt schon alles über den Kopf. Ich stecke in der Scheiße bis zum Halse fest. Nicht, dass du, deutsche Kanzlerin, da noch einen draufsetzt. Dennoch weiß ich, dass viele natürlich auch mit Sorgen in das neue Jahr gehen. Und tatsächlich wird das wirtschaftliche Umfeld nächstes Jahr nicht einfacher, sondern schwieriger. Das sollte uns jedoch nicht mutlos werden lassen, sondern im Gegenteil Ansporn sein. Und wenn du einst mal gehst, ein anderer folgt dir nach, der macht genauso weiter, es ist ein Jammertal, in dem wir leben müssen, ohne Rast und ohne Ruhe. Den Reichen tut ihr streicheln, der Arme kriegt die Wut. Und werden wir dann alt, wo wenden wir uns hin? Die Gesundheit ist verloren, die Kräfte sind dein. Und endlich wird es heißen, geh Vogel ohne Nest. Geh Alter, mach dich auf zum Amt, bist doch Arbeiter gewiss. Und ein nüchterner Blick auf die Fakten zeigt, diese Bundesregierung ist die erfolgreichste Bundesregierung seit der Wiedervereinigung. Deutschland geht es gut unter dieser Bundesregierung, schwarz und gelb, liebe Freundinnen und Freunde. Oh, I'm getting in.